Diese Neuseeländer führen einen Haka auf, zu Ehren der verstorbenen Queen. Nach der Todesnachricht ist die Trauer rund um den Globus groß, die ganze Welt gedenkt der großen Monarchen. Junge Soldaten der neuseeländischen Verteidigungskräfte tanzen am Kriegsdenkmal in der neuseeländischen Hauptstadt Auckland, den weltweit bekannten Harkatans der Ureinwohner ihres Landes, als Zeichen der Ehre und Würdigung ihrer Königin. Denn Queen Elizabeth II. ist als Monarche nicht nur das Staatsoberhaupt Großbritanniens gewesen, sondern auch eben von Neuseeland, Australien und zwölf weiteren Ländern des Commonwealth of Nations. Golden Country! Golden Country!